Wenn ich anderen Personen erzähle, dass ich Höhlentaucherin bin, dann kommt sehr oft, boah, das könnte ich nicht. Es ist halt wichtig, dass man seine Grenzen kennt und die auch nicht überschreitet. Mein Name ist Dennis, ich bin technischer Taucher, Höhlentaucher und generell begeistert von allem, was mit Tauchen zu tun hat. Ich bin Tina, ich bin Lehrerin und in meiner Freizeit bin ich technische Taucherin und Höhlentaucher. Mein Name ist Jorn, ich bin technischer Taucher, Höhlentaucher, generell passionierter Taucher. Im Nebenjob und im Hauptberuf bin ich ITler. Ich tauche tatsächlich schon seit meinem 14. Lebensjahr. Immer mit Unterbrechungen zwischendurch, aber kontinuierlich jetzt die letzten 12 Jahre eigentlich täglich, glaube ich. Angefangen mit dem Tauchen habe ich vor ungefähr 9 Jahren mit der klassischen Open-Water-Ausbildung und dann ging das immer Stück für Stück so weiter bis hin zur Technikausbildung, wo es einem dann eher in die Tiefe gezogen hat und irgendwann kam dann auch die Cave-Ausbildung dazu. Tina begleitet mich seit knapp 10 Jahren, also seit dem ersten Tauchgang, seit der ersten Schnuppertauchstunde. Und seitdem haben wir alle Tauchgänge zusammen gemacht. Zwischenzeitlich haben wir auch noch geheiratet und das war die beste Basis, um diese Tauchkarriere zusammen bis zu diesem Punkt zu bringen. Tauchen ist Meditation, es ist innere Einkehr, es ist ein Spiel mit Gefühlen, Gedanken, Ängsten, Freude, die ganze Mischung von Gefühlen, von Emotionen. Morgen wird mich auf jeden Fall kaltes, klares Wasser erwarten. Ich erwarte, dass das morgen alles möglichst stressfrei für alle Beteiligten abläuft. Wir haben viel Zeit in die Vorbereitung gesteckt und ich hoffe, dass sich das auszahlt, sodass wir morgen den Tauchgang genießen können und gleichzeitig noch ein paar kleine Entdeckungen machen und vielleicht das ein oder andere schöne Bild mit rausbringen. Ich habe mich insofern besonders nochmal auf Notlarmorgen vorbereitet, dass ich nochmal extra Ersatz-Unterwäsche, warme Unterwäsche eingepackt habe, die Akkutanks für die Heizweste besonders geladen habe. Es ist ganz wichtig, dass bei Höhlen- und Bergwerkstauchgängen ein gewisses Teamgefühl da ist, eine gewisse Abstimmung im Team da ist, dass man miteinander trainiert, damit man weiß, wie der andere reagiert, damit man weiß, welche Schwächen und welche Stärken der andere hat, damit man sich gegenseitig ergänzen kann und auch entsprechend reagieren kann. Wir tauchen hier in ein Höhlenumfeld ein, in dem wir aber eine ganze Menge menschliche Hinterlassenschaften haben. Schuhe, Flaschen, Gläser, Leitern, Schienen. Kabel, Rohre hängen vom Deck, alles auch potenzielle Gefahrenstellen. Ich finde es unglaublich faszinierend, mir macht es total viel Spaß und das ist natürlich eine ganz wichtige Grundvoraussetzung, dass die Angst eben nicht im Vordergrund stehen darf. Im Bergwerk Nuttlar haben wir sehr hohe Sicherheitsstandards. Das heißt, die Cave Diver machen bei uns auch Checkdives, wo sie dann eben auch geprüft werden. 2011 haben wir angefangen, dieses Bergwerk zu explorieren und zu erkunden und auch safe zu machen. Wir haben hier sowohl für technische Taucher, für zertifizierte Cave Diver und auch für Sporttaucher die Möglichkeit, Programme anzubieten. Und gerade auch für Sporttaucher ist es eine gute Geschichte, um überhaupt mal zu gucken, ist das was für mich? Die zertifizierten Cave Diver, die können sich hier auf einer Strecke von 12 Kilometern können sich hier wirklich austoben. Letzten Endes ist auch Höhlentauchen sehr sicher, wenn man eine gute Ausbildung hat, wenn man mit gutem Equipment taucht und vor allem auch immer ehrlich zu sich selbst ist und innerhalb seiner Grenzen bleibt. Besonders spannend, wenn man das Stoppschild passiert hat, den Bremsberg runtertaucht und dann der Gang über einem enger wird und man dann diese Geräusche hört, als würde eine Lokomotive über dich wegfahren oder irgendwie der Berg über dir zusammenstürzen. Das ist so ein lautes Gewölk, aber tatsächlich sind es eben nur die eigenen Luftblasen, die dann den Gang nach draußen wieder suchen. Das ist ja das Faszinierende in diesem Bergwald. Das sieht ja so aus, als ob jemand quasi alles stehen und liegen lassen, von einem Stunde auf die andere. Alle haben das Bergwerk verlassen, dann ist das Wasser reingelaufen und so ist es geblieben. Ja.
getaucht. Auf dem Weg haben wir ganz viele Kabel passiert, mussten drüber, drunter hertauchen, nebenher tauchen, Sprungpässe gesehen, Flaschen, Hinterlassenschaften von den Arbeitern damals. Der Rost, der gibt natürlich in so einer dunklen Umgebung ein ganz anderes Farbspektrum. Es gab einige Stellen, die waren sehr, sehr eng. Dort halt eben zur Hand haben, mit dem Spool Damm zu setzen. Kaum war man um die Ecke, war eigentlich das milchige weg uns hat aufgeklärt und dann fängt es auch an richtig Spaß zu machen, wenn die Lampe ins Unendliche leuchtet statt ins Sediment. Und auf einmal öffnet sich dieser Raum ganz weit. Und das ist ja dieses überwältigende Gefühl. Ne? Riesiges Raumgefühl bekommen, ganz anderes Gefühl auch für das Bergwerk, für den Raum. Und dazu haben natürlich die teaminternen Absprachen sehr gut geklappt. Ja, war ein sehr langer Tag, ein sehr schöner Tag, aber ja, wir kommen bestimmt wieder. Das hat mal wieder gezeigt, dass wir als Team sicher in eine Höhle gehen können, sicher auch mit Problemen umgehen können und dass einfach von allen das Mindset, das Know-how, die Ausbildung stimmt, um solche Unternehmungen zusammen zu machen. Es schreit auf jeden Fall nach weiteren Unternehmungen. Mein nächstes Ziel ist erstmal die Couch. Beine hochlegen, leckeres Glas Rotwein und dann erstmal entspannen. Am Ende geht man mit einem guten Gefühl aus dem Wasser, weil im Team alles funktioniert hat. Ja, die ganzen Eindrücke, die gehen jetzt noch ein bisschen durch den Kopf. Ganz schön. Hat sich gelohnt.